Hallo und herzlich willkommen, oder wie man auch sagt: Moinsen! Der Vogel fängt den Wurm, der Vogel fängt den Wurm, der Vogel fängt den Wurm. Hallo, hier ist die Doris und ich bin gerade im Kristalldom. Und hier möchte ich euch die Wechselatmung Nadi Shodhana erklären. Grüezi und herzlich willkommen zum Mike Shiva. Freut mich, sind Sie dabei. Zuerst mal Ehre, wem Ehre gebührt. Gratulation den Young Boys zum Meistertitel. In Bern ist diese Woche natürlich ausgelassen gefeiert worden. Und wenn ich sage ausgelassen gefeiert, dann meine ich, die Berner haben so richtig die Sau rausgelassen. YB ist einfach Liebe pur. Abartig. Meister, wir sind alle glücklich. Der Meister! Beste YB vom Feinsten. Merci vielmals. Danke, YB. Sie kennen doch bestimmt Menschen, bei denen Selbstbild und Fremdbild ganz schön auseinandergehen. Ja, das gibt's auch in der Tierwelt. Im Drömling gab es zum Beispiel eine weiße Hirschkuh, die dachte, sie wäre ein Wildpferd. Und deswegen hat sie sich einer Wildpferdeherde angeschlossen. Ja, und genauso läuft es eben auch bei Bert, einem ausgewachsenen Elch. Wo ist denn jetzt dieser Bert? Hallo Kuh, kannst du mir mal sagen, wo Bert ist? Sorry, willst du mein Fettli oder so? Und wer kommt als Nächstes? So, meine Damen und Herren, und hier ist sie, Sean aus der Schweiz. Das verdirbt einem den Tag. Ich finde ja, es macht wirklich großen Spaß, der Dschungelkönigin Evelyn im Fernsehen so zuzuschauen. Ich weiß nicht, wieso ich geht, aber ich fühle mich dabei immer so gescheit. Hemd, Blusen, Kleid heißt es. Hemd, Blusen 3. Das war Hemd, Bluse 3, Kleid. Hemd, Bluse 3, Kleid. Ich bin so klug. Ich brauche also ein Drei-Hemd-Blusenkleid. Ich bin so klug. Drei-Hemd-Blusenkleid. Selber nichts auf die Reihe kriegen, aber dann die anderen korrigieren wollen. Hä? Nee. War das jetzt was Falsches? Ja, natürlich. Pferdeschwanz? Man nennt es ein Pferdeteil. Das ist immer noch ein Teil. Das Haar hinten an dem Hintern? Ach so, das. Ich bin so klug. Kluk. Sprichwörter kann sie nicht. Denksportaufgaben kann sie nicht. Wenigstens kann sie einzelne Wörter korrekt aussprechen. Ich finde den Schrank sehr Haute Couture, Haute Couture, Haute Couture. Ich muss sagen, eventuell so ein bisschen nicht so extrovertiert, nicht so extrovertiert, extrovertiert, extro. Vagina. So, und was machen wir jetzt? Jetzt gehen wir weiter in die erste Station Kulinarik. Warm, warm. Ja, so lässig. Es ist zwar ein bisschen unpassend und unlogisch, aber wir gehen jetzt vom Essen zu Germany's Next Topmodel. Dort ist diese Woche getanzt worden. Das ist ganz komisch anzugucken. Ich habe meine Hundschuhe gerade eben am Set vergessen. Was hast du vergessen? Hundschuhe, Hundschuhe. Aber auch das Mundwerk kommt nicht zu kurz. Na, was ist denn, Schatzina? Muss ich doch nicht so tun, als ob, also, Entschuldigung. Ich habe nicht gehört, dass sie mit mir gesprochen hat. Also, Entschuldigung, macht mal bitte kein Drama, wenn es kein Drama gibt, Leute. Sag die Richtige. Bla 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 bla. Und ich finde es einfach ein respektloses Verhalten. Respektlos ist gerade, wie du mit mir sprichst. Also bitte, lass es einfach. Bla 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 bla. Und auf Drama folgen Tränen. Kein einziges Mal gesagt, ich kann hier nicht tanzen, weil ich einen Muskelriss habe. Das ist vor Wochen passiert, vor Monaten. Mi. Und keiner kann sich mal für mich freuen. Keiner kann mir mal sagen, wow, hast du coole Moves gemacht. Kein einziger. Jeder ist immer gegen mich. Wir sehen uns. Dankeschön. Danke. Ich werde dich vermissen. Ich auch, Heidi. Oh. Bitte. Ach, so viel Emotionen, so viel Gefühl. Ich meine, das muss ja nicht immer sein. Wir bereiten alles so vor, dass ihr nur noch einlochen müsst. Nein. Dann habe ich euch Vaseline mitgebracht. Zwei Männer in der Einsamkeit mit Vaseline. Mach die Beine breit. Du Sau, du. Oralspray? Oralspray. Oral ist Popo. Ich war mir erst nicht sicher, ob das anal oder oral, was jetzt für den Mund ist. Ja, du wirst den Unterschied dann schon merken. Und zum Schluss noch dies. Mit Wetteraussichten mit der Cindy Amherd. Ein guter Freitag. Wetteraussichten mit der Cindy Amherd. Cindy Amherd. I am